Im Himmelsgarten, dort wo die Träume sind, da darfst du schlafen, mein liebes Menschenkind. Im Himmelsgarten decken dich Engel zu mit ihren Flügeln für eine Nacht voll Ruh. Da hörte ich ein leises Singen, es schien als wird der Himmel klingen, als täten Sterne die Chöre sein und die Kometen stimmten mit ein. Auf rosa Wolken aus Engelslachen sah ich Planeten auf ihrer Bahn, sah Drachen winken und Feuer machen, im großen Wagen ging es voran. Im Himmelsgarten vergehen Zeit und Raum, bald schon erwachst du aus deinem süßen Traum. Im Himmelsgarten weckt dich ein Sonnenstrahl und alle Engel freuen sich aufs nächste Mal. Im Himmelsgarten, im Himmelsgarten weckt dich ein Sonnenstrahl. Im Himmelsgarten weckt dich ein Sonnenstrahl, kein Todesgarten weckt dich ein Sonnenstrahl, jedoch nicht Antwahrheit b спросst du. Untertitelung des ZDF, 2020